Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens, bitte für uns, wie wir unsere Zuflucht zu dir lehnen. Mein Gott, ich glaube an dich, weil du unendlich gut bist. Mein Gott, ich hoffe auf dich, weil du unendlich barmherzig bist. Mein Gott, ich liebe dich, weil du über alles Leben stütig bist. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens, bitte für uns, wie wir unsere Zuflucht zu dir lehnen. Mutter, rette uns, du durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns, du durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns, du durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns, du durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns, du durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns, du durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns, du durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns, du durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns, du durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns, du durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns, du durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns, du durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens, bitte für uns, die wir unsere Zukunft zu dir nehmen. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens, bitte für uns, die wir unsere Zukunft zu dir nehmen. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Bitte für uns, wie wir unseren Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, Mutter rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit, mit dem Raden lebend deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz, Maria, bitte für uns, wie wir unseren Zuflucht zu dir nehmen. Mutter rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. und dem heiligen Geister, wie im Anfang, so auch jetzt und alles sei, und in Ewigkeit. Amen. Hele sei dem Vater und dem Sohn und dem heiligen Geister, wie im Anfang, so auch jetzt und alles sei, und in Ewigkeit. Amen. Hele sei dem Vater und dem Sohn und dem heiligen Geister, wie im Anfang, so auch jetzt und alles sei, und in Ewigkeit. Amen. Bei ihr Gebet an die Mutter wurde es als wiegleicher Königin der Welt nach dem heiligen Kriegnern vom Mann fort. Mein Gott, ich, dein treuloses, sündiges Kind, erneuere und bekräftige vor dir und dem ganzen himmlischen Hof, mein Taufgeliebter, und lege es durch die siegleiche Königin der Welt in deine Hände. Ich widersage dem Satan, seinen Versuchungen, seine Pracht, möge er auch zu jeder Zeit und noch so schlau mir nahen. Ich opfere mich durch das unbefleckte Herz Mariens, dem heiligsten Herzen Jesu auf. Damit ich auch fähig werde, dies zu vollziehen, wähle ich die Mutter Gottes zu meiner Mutter und Königin. Kraft dieser inneren Beziehung zu ihr will ich ihr gehorchen. Mein Jesus, meine Mutter, alles übergebe ich euch, damit ihr über mich verfügen möge. Meine himmlische Mutter und Königin, opfere du bitte meine Gebete und Opfer der allerheiligsten Dreifaltigkeit auf. Ich schenke dir mein Leid und meine Seele, alle meine äußeren und inneren Güte, dem Wert meiner guten Werke, sowohl in der Vergangenheit als auch in der Gegenwart und in der Zukunft. Meine himmlische Mutter, im Bewusstsein meiner Schwachheit bitte ich dich, mit der es deiner Gnade mir zu helfen, dass ich alles aus Liebe verrichte und meine täglichen Kreuze in Liebe geduldig trage. Alles will ich dem Willen Gottes gemäß in Liebe tun, was gleichfalls auch der Wunsch deines unbefleckten Herzens ist. Um dies alles verwirklichen zu können, bitte ich um die Gnade Gottes, um die Fürbitte der allerheiligsten Jungfrau Maria und alle Heiligen, besonders die der Heiligen unsere Heimat und um die Hilfe der heiligen Engel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, in deinem unbefleckten Herzen die Gottesliebe und die Menschenliebe ohne Unterlass brennt, dass die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens unsere Seelen durchdringen. Erflehre uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme uns zur vollkommenen Gottesliebe führen möge. Erflehre uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme unsere Herzen zu wahren Menschenliebe entzünde. Erflehre uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme, O Mutter, die erwärmende Lichtquelle für die Familien sei. Erflehre uns diese Gnade. Dass durch diese Lichtquelle die Familien geheiligt werden. Erflehre uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines Mutterherzens auch die Seelen der Kinder durchdringe. Erflehre uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines Mutterherzens uns den Weg weise. Erflehre uns diese Gnade. Dass wir auf dem von deiner Liebesflamme erleuchteten Bild gehen können. Erflehre uns diese Gnade. Dass wir durch deine Liebesflamme den Sinn unseres Lebens erkennen. Erflehre uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens auch die kleinste Schuld von unserer Seele geben möge. Erflehre uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme uns zum Guten anrege. Erflehre uns diese Gnade. Dass wir die Liebesflamme, O himmlische Mutter, an unsere Brüder weitergeben können. Erflehre uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme, O himmlische Mutter, die verfinsterten Seelen erleuchten möge. Erflehre uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme, O himmlische Mutter, die erkalteten Seelen erwärmen möge. Erflehre uns diese Gnade. Dass von deines Herzens Liebesflamme auch die verhärteten Herzen erreichen mögen. Erflehre uns diese Gnade. Dass deines Herzens Liebesflamme die gleichgültigen Aufbrüder möge. Erflehre uns diese Gnade. Dass deines Herzens Liebesflamme die Seelen zum apostolischen Eifer bringen möge. Erflehre uns diese Gnade. Dass die aus deinem Mutterherzen entströmende Liebesflamme jeden Menschen erreichen möge. Erflehre uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme, O himmlische Mutter, die Gottesliebe in unseren Seelen entzünden möge. Erflehre uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines Herzens das Feuer des Hasses auslöschen möge. Erflehre uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme, O himmlische Mutter, die Regierenden der Völker erleuchten möge. Erflehre uns diese Gnade. Dass wir die von deinem Mutterherzen geschenkte Liebesflamme bis zu unserem Lebensende bewahren mögen. Erflehre uns diese Gnade. Dass wir bei dem sanften Licht der deiner Liebesflamme nach dem Himmel streben mögen. Erflehre uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines Mutterherzens unsere Sterbestunde erleuchten möge. Erflehre uns diese Gnade. Dass die von dir ausströmende Liebesflamme in uns immerwährend brennen möge. Erflehre uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens die ganze Welt überstrahlen möge. Erflehre uns diese Gnade. Heiliger Josef. Du hast in Bethlehem für die Mutter Gottes eine Herberge gesucht. Erflehre uns eine Herberge für die Liebesflamme in dem Herzen der Menschen zu finden. Amen. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. In Ewigkeit. Amen.